Und damit herzlich willkommen bei EDZM, eurem Kanal rund ums Reisenleben, Motivation und allem Kram, der mir so einfällt. Ich stehe hier mitten in Kyoto mit Lidiko und wir gehen heute Santa Claus abholen, denn irgendjemand muss natürlich in Kyoto auch Geschenke an die Kinder und an die Menschen bringen und dazu treffen wir uns heute mit dem einzig wahren Santa Claus in Kyoto. Richtig? Gut. Gut? Gut. Okay Freunde, ich würde sagen, let's go. Hello Sir, are you okay? Oh my goodness. Merry Christmas. Derry is the only real Santa Claus in Kyoto. Hello, hello. That looks so cool. Erste Station, kleiner Café Shop, direkt bei Peter. I like how you just ran in there. I just ran in anywhere. No one says f*** up. Yeah. Merry Christmas. Merry Christmas. What is in there though? What are you giving to the people? A little chocolate with... They look like snowmen. Oh, kawaii. Merry Christmas. Nice. You're talking about the smile. Yeah, yeah, yeah. Merry Christmas. Merry Christmas. Nice. Thank you, bro. Thank you, bro. Thank you, bro. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, bro. Thank you, bro. Thank you, bro. Thank you. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy Christmas. Happy Christmas. Happy Christmas. Happy Christmas. God bless you. Thank you. You look really like him. I don't know if that's a compliment or not. It is, it is. No, no, you're just big. I mean in general. You're tall and you have the size to do it. You have the energy to do it. You have the Santa energy. Merry Christmas. It's you. differing at you. Merry Christmas. I'm a Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Are you 14 days long? Thank you. Was ist das denn? Geh hier, ne? Merry Christmas! Vielleicht erinnert sich der ein oder andere daran. Hier habe ich mal eine Dokumentation mit Peter gedreht. Das ist eines der Häuser, wo sozusagen Geisha leben, beziehungsweise Maiko zu Geisha ausgebildet werden. Und hier kennt Peter sich aus, hier hat er jahrelang gelebt. Hier hat er sozusagen 30 Jahre seines Lebens investiert und verbracht. Und da laufen wir heute mal durch dieses wunderschöne Viertel hier durch, durch das Altstadtviertel von Kyoto und beschenken die Leute, die Peter so kennt. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Oh, genug! Merry Christmas! No one has a chance. Merry Christmas! Merry Christmas! Arigatou! Thank you! Santa Claus walking and passed through traditional buildings. Merry Christmas! Merry Christmas! Thank you! Thank you! Thank you very much! Thank you so much! It's so hot. Goodbye! Bye-bye! Are you ok? That's so hot! Happy Christmas! Merry Christmas! Thank you! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Danke! Are you stealing this? Ja! You're the Grinch? Das ist für mich. Merry Christmas! Oh, he's stuck. Right in the car. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Don't forget to check it out. Merry Christmas! Konnichiwa! Merry Christmas! You fit the Japanese flag though. Yeah. Merry Christmas! Merry Christmas! Konnichiwa Merry Christmas! It's a molto potty! Don't forget to watch! Merry Christmas! What's it? Merry Christmas! Merry Christmas! Happy Christmas! Happy Christmas! Happy Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Nei! Merry Christmas! Oh, danke. Danke. Danke schön. Danke schön. Danke schön. Danke schön. Danke schön. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Where are you going? Merry Christmas. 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 You made a lot of people happy in there. Merry Christmas Merry Christmas Merry Christmas Merry Christmas Merry Christmas Thank you Bye bye Santa what's your message for this year? Show me the money Merry Christmas Merry Christmas Merry Christmas Merry Christmas Freunde das ist so geil Es könnte bisher besser nicht laufen So viel positive Energie von den ganzen Leuten So viele Lacher So viele Leute die lächeln Ein paar Leute die sogar Fotos haben wollen Über den Helm lachen den ich auf habe Über Peter lachen Sich einfach freuen dass wir das machen Ich bin so froh dass wir hier unterwegs sind Denkt gerne dran Freunde mir auch ein Geschenk zu machen Schreibt gerne mal was in die Kommentare Was nett ist wenn es geht Gerne mal einen Daumen hoch geben und ein Abo da lassen Da freue ich mich natürlich auch drüber Freunde Ich würde sagen wir gehen noch ein bisschen weiter Und gucken was noch so geht It's awkward Santa elevator awkward situation Merry Christmas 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 Thank you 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 Okay irgendjemand kommt gerade hier den Aufzug hoch Und wir wollen natürlich sehen, wie die reagieren, wenn die jetzt hier gleich den Santa sehen, der hier gleich vorm Fahrstuhl steht. Okay, seid ihr bereit, Freunde? Geht los, geht los! Hey, Merry Christmas! Sorry, Merry Christmas! Sie war eigentlich für einen Moment gestorben. I know I am doing it, but I can't see the scared to death. Wah ha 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 ha! Nice! Ich erinnere mich. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Happy people! Happy people! Merry Christmas! Merry Christmas! Kawaii! Kawaii! Nice! Santa! Thanks for your time today! My pleasure! Thank you for the positive energy! Merry Christmas! See you next year, Santa! See you next year! Freunde, wir hoffen euch hat's Spaß gemacht. Für uns war es echt ein geiler Tag. Es war richtig, richtig lustig. A lot of happy people, a nice sunset, schöner Sonnenuntergang, Freunde. Wir sind uns in der nächsten Episode. Wenn's euch Spaß gemacht hat, gerne nochmal Daumen hoch geben. Macht's gut! Merry Christmas!